Yeah. Ich hatte mal ein Konzert, dessen wegen ich ein Lied schrieb gegen Regen. Und zwar war ich da auf einem riesigen Sommer-Open-Air, bei dem man sich vorkam, als ob man in den Tropen wär. Dort schüttete es nämlich wie aus Kübeln, und das Publikum, man konnt's ihm nicht verübeln, hörte mir nach kurzer Zeit schon nicht mehr zu, sondern rief aus voller Kehle: Buh! Oh, das war ein traumatisches Erlebnis. Fast so schlimm wie auf einem Begräbnis. Vor so einer Situation hat man echt Schiss. Und ich habe sie noch lebhaft im Gedächtnis. Immer wenn es regnet, muss ich daran denken, wie mir das begegnet ist, und kann mich nicht ablenken. Nass bis auf die Haut, so stand ich da. Um mich war es laut und ich kam nicht mehr klar. Deswegen bin ich gegen den Regen. Der Regen hört nicht auf, mich aufzuregen. Regen macht mich tierisch depressiv. Immer zu und immer wieder schlägt der Niederschlag mich nieder. Deswegen finde ich Regen auch mega negativ. Zugegeben, in entlegenen Gegenden ist der Regen ein Segen, denn da regnet's in der Regel eh nicht. Aber gegenwärtig fällt Regen tendenziell entweder zu viel oder zu wenig. Erst regnet es hier überhaupt nicht und dann wochenlang schier unglaublich. Mittlerweile werden ungehemmt ganze Dörfer vom Wasser weggeschwemmt. Wir wissen inzwischen hier bei Handels sich um die Vorboten des Klimawandels, und uns droht eine Reihe von doofen, weitaus schlimmeren Naturkatastrophen. Weswegen ich derzeit dabei bin, mein Regenlied umzuschreiben, und zwar zu einem Protestsong. Das hat schließlich schon hier bei uns in Deutschland eine lange Tradition. Na, wisst ihr noch, wogegen wurde damals nicht schon alles gesungen? In den 80ern. Waldsterben, Startbahn West, Brockdorf, Gorleben, Pershing, atomare Aufrüstung. Und nicht zuletzt auch gegen Ronald Regen, der hörte damals schon nicht auf, uns aufzuregen. Doch er war nix im Vergleich zu Nixon oder Trump. Verdammt, ich glaub von allen inkompetenten amerikanischen Präsidenten war noch keiner so ungeeignet für das Amt wie Trump. Ja, dass sich das Klima wandelt. Es wäre schön, wenn der Mann endlich mal den Rand hält und auch unserer Regierung mal was einfällt, wie sie die selbstgesteckten Klimaziele einhält. Zum Glück rückt immer stärker ins Bewusstsein, wenn die Erde stirbt, wird das ein schmerzlicher Verlust sein. Und davor gibt es für uns alle keinen drinnen. Drum, sehr geehrte EntscheidungsträgerInnen, es wird Zeit, dass sie sich regen und bewegen, statt den Ast, auf dem wir sitzen, abzusägen. Es geht ums Überleben, drum nutzen wir jede Gelegenheit der Zerstörung des Planeten entgegenzutreten. Und nicht erst morgen, sondern heute, denn es bleibt nicht mehr viel Zeit.
Dankeschön.